Ich habe noch eine Frage an dich. Warum hast du Fans? Wer bist Das du? Frage ich mich ehrlich gesagt jedes Mal auch. Wir sind heute in Bern, unserer Bundesstadt, und mitgenommen habe ich eure Fragen an die Bernerinnen und Berner. Pro Person sind es maximal drei Fragen vom drei. Natürlich die erste Frage: Warum sind ihr so langsam? Wir nehmen es einfach gemütlich. Ja, momentan Krücken und darum bin ich ein bisschen verhindert. Nein, ich glaube, es ist ein Klischee, dass Berner langsam sind. Wir sind langsam, aber dafür kommt es dann auch richtig. Also, Ihr seid gründlich eigentlich. Ja, es ist einfach Qualität, oder, die ein bisschen Zeit braucht. Wir chillen es gern. Wir sind nicht so, wir müssen nicht unbedingt pressieren. Ja, wir lassen uns halt echt nicht stressen und während die anderen das Leben verpassen um sich herum, genießen wir es. Und ich würde sagen, so werden wir auch viel älter, weil das tut unserem Herzen gut, weil wir so ein bisschen langsamer unterwegs sind, keinen Stress haben. Das ist, weil wir so eine tiefe innere Zufriedenheit haben. Und weil wir es eigentlich nicht schneller können. Wie oft sagt ihr «Aua» pro Tag? Ja, auch mehr, als du meinst. Auch schon noch viel. Oh. Sehr, sehr viel. Sehr oft. Auch, sehr, sehr oft. Auch schon oft. Keine Ahnung. Etwa, ich denke so pro Tag etwa so vielleicht so 500 Mal etwa. Was genau bedeutet denn eigentlich «Aua»? Das weiss auch niemand so genau. Ja, das ist eine Interpretations- und Betonungsfrage. Ah, zum Beispiel? Wir können mit Aua kommunizieren. Aua? Aua. Also je nachdem, wie man es betont. Es ist eigentlich eine eigene Sprache auch. Richtig, ja. Aua kann man für alles brauchen. Das kann Schmerz zum Beispiel, so «Aua», so, das tut weh. Nein, es ist eine Redewendung. Wieso feiert ihr ausgerechnet Zwiebeln ab? Das ist eine gute Frage, das weiss ich im Fall auch nicht. Aber wahrscheinlich, weil man dann einen Grund hat, am Morgen am 6 Uhr Glühwein zu trinken und Schnaps und so. Ich feiere das nicht, es stinkt einfach. Ein stinken muss es. Wieso habt ihr im Fußball seit 30 Jahren nichts mehr gewonnen? Ja, weil wir uns haben gespart für das Jahr. Man muss halt den anderen auch mal gönnen. Weil wir es nicht brauchen, weil wir die Hauptstadt sind. Wir haben Besseres zu tun. Wir haben auf das 30-jährige Jubiläum gewartet, dass es dann wirklich ein bisschen cooler ist als was Konstanz. Wir sind einfach konstante Typen. Konstant schlecht. Ja, genau. Was ist euch Berner lieber, der SCB oder YB? Das ist beides im Herz. Schon der SCB. Warum der SCB? Gewinnt mehr. SCB. Ja, eindeutig SCB. Warum? Weil Hockey einfach cooler ist. Es läuft mehr, es geht schneller. Man hat mehr vom Spiel, mehr Emotionen und wir gewinnen. YB. Warum? Bessere Bratwürste. SCB. Warum? Weil Schweizer mehr Unihockey zuschauen oder keine Ahnung. Ist okay. Ja, ist okay. Zum Schluss noch, warum sind ihr der geilste Kanton? Ja, schau die Truppe an. Ja, ist jetzt ein mäßig gutes Argument, finde ich. Aber ich wünsche euch trotzdem ein schönes Wochenende. Merci vielmals. Tschüss zusammen. SRF.